Wir kriegen viele Wörter in Bezug auf Feste. So Freude, Freunde. An Festen treffen wir uns also mit Familie, Essen. Mitglieder. Familie oder Schmecken, Familienessen. और schmecken. Hm? तो टेस्टी फूड का बोलेंगे schmecken essen. Ja, Spezialitäten essen. Das schmeckt gut. Schmecken का मतलब है to taste, aber Spezialitäten, schmecken ist tasty लगना. Das schmeckt. Spezialitäten. Das schmeckt gut. Schmecken is the verb. So das schmeckt mir gut. Das schmeckt mir Okay. gut. And taste, if you want to say, then it will be Geschmack. Geschmack is taste. Und das This is Freude, Freundin. Freude is happiness, खुशी. And Freunde, friends, Friends, yeah. Familie. Happy friends. Yes. Familien Essen, family food. Essen material Familie. So, das ist dann die Vorstellung für ein Fest. एक फेस्टिवल के लिए इमेजिनेशन कि क्या क्या चीजें हम लोग जनरली करते हैं. Und dann Geschenke, Geschenke. Ja. Süßigkeiten, So Geschenke. zusammenkommen. Ja. Geschenke kaufen. Zusammenkommen. Zusammenkommen. Treffen. Also. Feiern. oh, Feiern. Und Ferien. Ferien. Feiern. Also feiern is to celebrate. As a noun, fire is party, celebration. Das ist wer? Das ist hier Nomen. Die Feier. Und Ferien, Holidays. Also viele Tage, manchmal. Zum Beispiel am Weihnachten, am Diwali-Fest haben wir dann lange Ferien. Wir haben, okay, genug Zeit. Zeit für die Familie. Zeit. Zeit für Familie. Okay? Und was noch? religiös Feiern, Was? religiös or traditionally, Ja, Traditionen, also Religion kann man auch mit Festen. Genau. Also dann Bräuche. Bräuche means also bestimmte Taten. Bräuche का मतलब है customs, particular kind of. For example, जो राखी है तो हाथ पे राखी बंधेगी, सिस्टर बांधेगी. So that is the Bräuche, fixed type of customs. Oder bestimmte Süßigkeiten, वो particular kind of sweetie बनती है, खास तौर पे. So das sind dann auch Bräuche oder Tradition. Also seit ewig machen wir das und wir würden das auch gerne weitermachen. हम लोग ये काम करते आए हैं और आगे भी उसी को वैसे ही करते हैं. So das ist dann Bräuche und Tradition. Und was noch? neues Kleidung kaufen, Neue Kleidungen kaufen. Genau. Neue Klamotten. Kleidungen. This is Klamotten. Klamotten is also cloth, but generally traditional cloth के context में. Klamotten या
Viele Farben. Colors. Dann, was noch? Klamotten, Kleidungen, kaufen, Besuchen, Verwandten, Relatives. Besuchen Tempel. Okay. Genau. Tempel, Moschee oder Kirche besuchen. Und auch Verwandten besuchen. Verwandten means relatives. Ja, besonders an Festen. Okay. Manchmal. Wünsche, Verwandten, Freunden, Eltern oder Kinder. Genau, wir wünschen, ja, wichtig. Und welche Feste sind sehr wichtig bei uns? कौन से फेस्टिवल हम लोग मनाते हैं? Zum Beispiel Geburtstag, das ist auch ein Fest. Geburtstag, Holi, Diwali, das sind dann unser Lieblingsfest. Lieblingsfeste. Ja, genau. Und Weihnachten. Und dann gibt es auch Dekoration. Oder Reinigung. Reinigung und Sauerhause. Reinigung. Das Segnungen auch. Segnungen, genau. Ja, Segnungen. Segnungen. Gebete führen wir. Gebete führen का मतलब खास तौर पे प्रार्थना सभाएं वगैरह पूजा पाठ Gebete führen und ja Ampel. was Lights. was nochmals Lights, Ampel. Lichter So what is Segnungen? Ashirwad blessings Oh. ja Segnungen Lichter Dekoration Farben und dann wir machen auch Spenden Segnungen, right? Segnungen yes Segnungen you can also say Segnung Spenden wir auch Spenden का मतलब है दान वगैरह देना das ist auch mit einigen Festen verbunden Spende machen oder spenden einfach was noch wir sind sehr froh wir sind sehr glücklich froh What is below the Segnungen? Hymn भजन वगैरह Hymn. या Hymn H-Y-M-N Hymn glücklich sein, froh sein, sehr gesegnet fühlen. So. Familie, Fotografieren. Ja, fotografieren ist auch wichtig. Fotografieren und auch dann nicht arbeiten manchmal. Das ist auch wichtig, nicht arbeiten. Also besser gesagt, nicht im Büro arbeiten. घर का तो काम होता ही है, aber nicht im Büro arbeiten. Also das ist dann anders beschäftigt sein. Wir beschäftigen uns anders. Sich anders beschäftigen. Sich anders beschäftigen. Klar, Schulz Lyotter
Geschenke kaufen, Geschenke machen. Geschenke machen sagt man auch. Ich mache Geschenke. किसी को गिफ्ट देना. Geschenke kaufen, Geschenke machen, Geschenke suchen. Das ist auch dann für manche Menschen auch ein Kopfschmerzen. Sie können nicht einfach auswählen und viel Geld ausgeben. Viel Geld ausgeben. पैसा भी बहुत खर्च होता है ना. Viel Geld ausgeben. Aber wir sind glücklich. Freude. Und Flohmärkte. Auch dann bestimmte Märkte. Flohmärkte auch besonders aktiv da. Es gibt dann auch den besonders Sale. Na? Sich anderes beschäftigen ist. मतलब to be busy differently. बाकी रूटीन में बिजी रहते हैं, उसकी बजाय डिफरेंट तरीके से बिजी रहते हैं दूसरे फेस्टिवल से रिलेटेड कामों में और ऐसे. Beschäftigen ist to be busy. टू बी बिजी. जिस beschäftigen is to be busy. anders मतलब differently. So if I want to say ich beschäftige mich. Ich beschäftige mich anders. Ja. Ja, ich beschäftige mich. That will also do. So, das sind einige Wörter. Diese Wörter also wir verbinden auch eigentlich also mit Freunden. Ansonsten sind wir sowieso beschäftigt. Aber an Festen treffen wir unsere Freunde und dann gibt es also wieder Wärme in Beziehungen. Wärme, गर्माहट, वापस गर्माहट आती है इनसे रिश्तों में. So, Wärme. किसमें? Beziehungen में. Beziehungen means relationships में. वापस, ja. So. Klar, also einmal im Jahr oder zweimal im Jahr oder mal und mal. Wir feiern eigentlich, besonders in Dörfern. Da feiert man die Feste, wie sie fallen. Bedeutet immer wieder kleine und große Feste. Sie feiern dann alles. So. Nicht faulenzen. Wir checken. Solche Wörter sehen wir auch wieder. Aber einmal, was ist dann Geschenk? Geschenk. Geschenk gift no. Bräuche. Customs. Customs. Spenden. Say Donation. Donation. Gebete. Puja Path. Special. Ja. Und hier Segnungen. Ashirwad. Klar. Ausgeben. Spend out money. To spend. Expenses. Ja, spend money. Geben. Gegen. Ashirwad. Present. Genau. Feier. Celebration. Celebration. Party. Celebration. Freude. Happy. Happiness. Klamotten. Traditional. Traditional wears. Clothes. Okay. Und Verwandten. Relative. Relatives. Bekannten. Known. Known. Farben. Color. Colors. Und bunt. Temple is temple. Temple is temple. या एली की जगह ईएल हो गया बस. ज्यादा फर्क नहीं है ना. टेम्पल. Yes, they are temple. Die Kirche. So ist es. Geschmack. बुंट का क्या था सर? बुंट का क्या था? Bunt is colorful. The atmosphere is bunt. बाकी दिनों से ज्यादा कलरफुल लगता है माहौल. बुंट.
Ich habe buntes Regenschirm. I have a colorful umbrella, right? Ja, ich habe einen bunten Regenschirm. Der Schirm. Bunten. Bunten Regenschirm. Ian. Haben is Akkusativ. So bunten. Ja. Was ist Wärme? Warm. Warmth. Warm. Beziehung. Beziehung is relations. What's that? Relation. Wir haben gute Beziehungen. We have good relationship. Can you Beziehungen. go back just last? I will write down. Ja, bitte, gerne. Beziehungen. Okay. Ja. Okay? Gebete, you said, is worship. Worship. So, okay, so if I want to say I worship, so ich gebete. Ich habe Gebete geführt. Gebete führen. Gebete führen. Führen. Okay, gebete and führen is together. Ja. Verb and noun fix relationship. Feste So, führen Verbindungen. is a noun. So how will we use this one? Wir führen Gebete. Wir führen Gebete. वर्ब को सेकंड पोजीशन पे ले लेंगे, फिर नाउन ले लेंगे. जैसे Geschenke kaufen, wir kaufen Geschenke. Geschenke machen, wir machen Geschenke. So these are then connected. Okay, ich führe Gebete. Gebete. Genau. Also zusammen dann. Okay. Ja? You can, yeah. Bitte. सर ये गेबन दाटी ऑपोजिटली दोनों चलते हैं. Geben ja. कल मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया चेक. NVDA. Geben is NVDA. So NVDA. nachgeben, also Person, Dativ und Sache Akkusativ. I give you is gebe dir. And I give pen, ich gebe einen Kuli Akkusativ. Ich gebe dir Dativ. Means after geben, person will be Dativ. Thing will be Akkusativ. So ist es. Und hier haben wir auch dann diese Wörter wieder. ये वर्ड्स हमको यहाँ पे फिर से दिखेंगे. जो वर्ड्स हमने करे हैं कई जैसे Überfeste und Bräuche Expression. Bräuche. We will be talking here about festivals and customs. Übergeschenke Expression. Gifts. Feste und Ferien vergleichen. Ferien? Nein, nicht Ferien, das ist Feiern. Celebrations. Überbedingungen und Folgen. Means कुछ conditions will be after effects. Also, was machen die Menschen normalerweise? Welches Fest ist das? Das ist Karneval. Aber das? Valentinstag. Genau. Das ist Valentinstag. Und hier Can you go above what please? Above Überbedingungen und Sloganstrecken. Bedingungen is? Bedienung, service. And Bedienung is also condition. Okay. And then the Vergleichen with. Vergleichen is compare. Okay. Compare. Maybe some festivals you compare. Also zum Beispiel in Amerika feiert man vielleicht Weihnachten ein bisschen anders. Manchmal Bräuche sind auch unterschiedlich. आपके यहाँ पे राखी मनाना और हमारे यहाँ राखी मनाने में भी फर्क हो सकता है. Manchmal ein bisschen. Okay? किसी के यहाँ पे बहन को लेके आएंगी पहले प्रॉपर और है ना? Das kann unterschiedlich sein. क्या लेके आते हैं? जो das kann जो kann man auch vergleichen. Okay. Ja, hier, wer würde das lesen? Zwei Personen können diesen Text und dann kommt noch ein bisschen weiter. Also hier ist auch dann Kultur und Wissen über Weihnachten ein Exporthit. Also Weihnachten ist ein Exporthit, means
viel wird gekauft und verkauft. Zum Beispiel दिवाली इस टाइम एक्सपोर्ट हिट बाय uns. हमारे यहाँ तो दिवाली पे बहुत कुछ खरीदारी होती है. एक्सपोर्ट हिट तो पता नहीं, लेकिन जो viel wird gekauft und verkauft बहुत चीजें खरीदी बेची जाती है पूरे. Here they are cancelling Weihnachten market. Ja, jetzt ist die Situation nicht gut. Das kann ich verstehen. Und so ist es gut eigentlich. Ansonsten Ja. in Deutschland jetzt 60.000 oder noch mehr Ja. pro Tag. Also das ist nicht gut. So ist es. Bavaria, this is shown cancelled. Absagen ist, right? Ja, absagen. Die haben schon abgesagt. Abgesagt, ja. Genau. Ja, ja, das ist gut so. Wenn wir sicher sind, dann können wir nächstes Jahr das feiern. Kein Problem. Ja. Ansonsten wird das sehr, sehr problematisch für die Familie und ja, für alle. So, Reshma, willst du das lesen? Oder Sanjay? Reshma, wer will lesen? Ein nach dem anderen, vielleicht alle drei. Okay, klar. Laut und klar. Feste wandern um den Globus, einige kommen aus Deutschland und es gibt auch neue Feste. Viele Feste sind heute international, man feiert sie auf der ganzen Welt. Viele Weihnachtsbräuche und Symbole kommen aus den deutschsprachigen Ländern, zum Beispiel der Weihnachtsbaum, eine Chronik aus Bremen in Norddeutschland, berichtet 1570 von einem kleinen Tannenbaum mit Äpfeln, Nüssen und Papierballonblumen. Zu Weihnachten druckten die Kinder die Leckereien aufessen. Weihnachtsbaumbäume findet man heute überall in Europa, Amerika, sogar in Südostasien. Mit dem Baum, den Geschenken und Liedern ist Weihnachten heute ein internationales Fest. Ja, so war das über Weihnachten. So Feste heute international geworden. Einige Feste sind international. Some of the festivals have become international and they are celebrated worldwide. Viele Weihnachtsbräuche und Symbole kommen aus den deutschsprachigen Ländern. Many, also Symbole, means symbols, und also kommen aus deutschsprachigen Ländern. Means some of the symbols of Christmas, they come from German-speaking world. So वहाँ से start हुई वो eine Chronik aus Bremen in Norddeutschland berichtet, also im Jahr 1570 von einem kleinen Tannenbaum mit Äpfel, Nüssen und Papierblumen. They are saying that in Germany, in Bremen, there was a chronic, कोई magazine, newspaper type में था. उसने 1570 में रिपोर्ट दी कि Tannenbaum और एप्पल्स, ड्राई फ्रूट्स और पेपर फ्लावर्स, उससे सेलिब्रेट करने की बात है वहां पे. मतलब Tannenbaum 1500 में भी 1570 में भी जर्मनी में इस क्रिसमस ट्री के साथ सेलिब्रेट करते थे, बाकी लोग नहीं करते थे. Zu Weihnachten durften die Kinder die Leckereien, Leckereien means sweets, लेकर से Leckereien बना दिया उसको, means अच्छे से अच्छे पकवान. Leckereien का मतलब पकवान. बच्चों को फुल छूट रहती है, मजे से खूब पकवान खाओ, 56 भोग खाओ. Weihnachtsbäume findet man heute überall in Europa. And now today Weihnachtsbaumbäume,
they are everywhere in Europe, America, even Southeast Asia. Mit dem Baum, den Geschenken und Liedern ist Weihnacht heute ein internationales Fest. And with these symbols, with these customs, it has become today international festival. Okay, dann jetzt vielleicht Reshma zu Ostern. Zu Osten erscheint nur in ganz Europa Ostereier. Ostereier in den deutschsprachigen Ländern bringt wie der Osterhase, der auch in den USA und Australien popular ist. Deutschsprachige Auswanderer haben ihn mitgenommen. Genau, also das war dann ein Fest Weihnachten und da ist dann Oster, means Easter. Da verschenkt man in ganz Europa Ostereier and people gift Easter eggs in whole Europe. In den deutschsprachigen Ländern bringt sie der Osterhase. गिफ्ट्स दिए जाते हैं पूरे यूरोप में और खास तौर पे जर्मन स्पीकिंग कंट्रीज में ये जो गिफ्ट है ये आदमी नहीं लाते, ये खरगोश लेके आता है। मतलब ऐसा माना जाता है कि वो गिफ्ट खरगोश ने भेजे हैं, जैसे सांता ने भेजी हैं मिठाइयाँ, हाँ ऐसे वहां पे खरगोश लेके आता है ये गिफ्ट। Then out in the USA and Australian popular list. Now it's also popular in Australia and Europe. Deutschsprachige Auswanderer haben ihn mitgenommen and German speaking जो migrants हैं they have taken it with, मतलब वो साथ में इसको ले गए इस फेस्टिवल को और अमेरिका ऑस्ट्रेलिया में भी पॉपुलर कर दिया। ऐसे कह रहे हैं कि वो था हमारा, इनडायरेक्टली ये कहने की कोशिश कर रहे हैं। So, dann gibt es hier ein Fest. Halloween. Was macht man in Halloween? Was macht man? Also gibt es hier Gespenster. Viele Leute, Kinder und Eltern tragen Masken und besonderes Kleidung. Klamotten. Okay. Und werden die auch? Dekoration mit Kürbis. Kürbis, genau. Kürbis ist hier. Dekoration mit Kürbis und das sieht dann gefährlich aus. And it looks dangerous. Gives a Geist. Okay, dann Pankaj, du liest das dann. Es gibt aber auch Feste, die nach Europa zurückkommen, zum Beispiel der Valentinstag und Halloween. Beide wanderten mit den Auswanderern in die USA. Seit einigen Jahren führt man sie auch weiter in Europa. Am Valentinstag machen sich verliebte kleine Geschenke, zum Beispiel Blumen, Karten oder Schokolade. Und zu Halloween verkleiden sich die Kinder als Geister, gehen von Hause zu Hause und sammeln Süßigkeiten. Das wichtigste Halloween-Symbol ist der Kürbis. Wenn man Augen, Nase und Mund in einen Kürbis schneidet und eine Kerze hineinstellt, dann vertreibt das die bösen Gäste. Aha. So, bösen Geister. Okay, klar. So, das ist dann über das Fest. Es gibt aber auch Feste, die nach Europa zurückkommen. So, some festivals, they belong to actually Europe only,
but went to other countries and now they are coming back. Means in between Europe stopped celebrating them. Es gibt aber auch Feste, die nach Europa zurückkommen. Zum Beispiel der Valentinstag und Halloween. So यूरोप में ये सेलिब्रेट करना बीच में बंद किया और दूसरी जगह चले गए यूरोप से. By der Wanderten mit den Auswanderern in die USA, they went to US with migrants. Seit einigen Jahren feiert man sie auch wieder in Europa. But since few years now people started celebrating again in Europe. Am Valentinstag machen die Verliebte kleine Geschenke, small gifts are given, zum Beispiel Blumen, Karten, Schokoladen und so bei Halloween. Und what happens here? Verkleiden sich die Kinder als Geister. Children wear clothes like भूत, प्रेत, Geister, मतलब भूतों के भूत बन जाते हैं. Gehen von Haus zu Haus und sammeln Süßigkeiten and they collect sweets. Das wichtigste Halloween Symbol ist Kürbisch, wie du auch gesagt hast. Also das ist dann sehr wichtig. Und wenn man Augen, Nase und Mund in einen Kürbisch schneidet, if you cut your eyes, nose and mouth in Kürbisch und eine Kerze hineinstellt and you put a burning, also Käse, dann Kerze, Candle आप अंदर उसमें जला देते हो, dann vertreibt das die bösen Geister und then it looks like a ghost. So ist es. Shilpa, bitte schon. Als Clown, Cowboy, Prinzessin oder nur mit einer Maske oder Mütze. Maske oder Mütze? Sich verkleiden macht Spaß, vor allem zu Karneval. Kein Problem. Vielleicht Rishma kannst weiter. Bitte. Im Februar oder März sich im Februar oder März man feiert Karneval im ganzen deutsches sprachigen Raum. Berühmt sind aber auch der Karneval in Rio de Janeiro. No, can you left? Okay. Das wird nicht so klar, ne? Rio de Janeiro. Janeiro in Brasilien oder der Karneval in Vendigen in Italien. Klar, also als Clown. Hier sagt man über diese Karnevalfest. Clowns, Cowboy, Prinzessin und diese Masken oder Mütze, sie verkleiden. Verkleiden macht Spaß. Verkleiden का मतलब है आप मतलब कोई और भेष में आप जब निकलते हो सड़क पे, so it's fun. जैसे अपने यहाँ पे बच्चे हनुमान बन के हनुमान जयंती पे निकलते हैं, तो it's a different fun. कोई गणेश बन जाता है, कोई कुछ बन जाता है. So so ist hier auch. Sie mention verkleiden sich. Verkleiden का मतलब ही है कि कुछ और बन जाना. In disguise you come and for allem zu Carnival and और फेस्टिवल्स पे भी होते होंगे, बट कार्निवल पे खास तौर पे फास्टिंग्स oder Fastnacht, ये भी कार्निवल के ही दूसरे नाम है अलग अलग जगह पे. In Februar oder März, this is the time of Carnival. Man feiert in ganz deutschsprachigen Ländern. So everywhere in German-speaking countries, people celebrate Carnival, but not only in Germany, also in Rio de Janeiro or Italy, there also people celebrate. Ja, Rishma. Oktoberfest. Das Oktoberfest ist wahrscheinlich der zweitgrößte Export
Oriert unter den deutschen Festen. Das Münchner Oktoberfest gibt es seit 1810 Oktoberfeste. Feiert man aber heute in der ganzen Welt, von Amerika bis Japan, ja, oft mit Bier, Regeln und Blasmusik, ganz wie in Bayern. Okay, also Sie sagen, dass es gibt viele Feste und Oktoberfest ist aber dann noch ein typisch deutsches Fest. Wahrscheinlich der zweitgrößte Export-Hit, and this is after Weihnachten the second biggest export hit unter den deutschen Festen among German festivals. Das Münchner Oktoberfest gibt es seit 1810. Oktoberfest भी अभी बहुत जगह चलता है, but जो München वाला है, that is the original, means from here it started in 1810 und das feiert aber heute in der ganzen Welt. Von Amerika bis Japan, oft mit Bier, Brinzel und Blasmusik. These are the specialties of this festival. And लोग वैसे ही मनाने की कोशिश करते हैं जैसे बायर्न में मनाते हैं, मतलब वही चीजें मंगाते हैं और उसी तरीके से सेलिब्रेट करने की कोशिश करते हैं. Was sind für Sie aber dann die wichtigste Feste? Wann feiern Sie? Also Sie können über Ihr also Lieblingsfest, wichtigste Fest sprechen. Wann feiern Sie? Wie feiern Sie? Wie feierst du oder mit wem feiern Sie? Wo feiern Sie? Ihr Lieblingsfest. Which one is your favorite festival? And ये कब आता है और आप कैसे सेलिब्रेट करते हो? Sie können darüber was sagen. Ja, wer würde bitte sagen? Sanjay, Reshma, Pankaj, was ist euer Lieblingsfest? Wo, wie, wann? My Lieblingsfest is the Ganesh Ganpati Fest. Okay. Und das Fest start manchmal in September oder Oktobermonat. Okay. Und das dauert für 11 Tage. Und wir kaufen ein Ganesha Idol, क्या बोलते हैं Ganesha? Was? Idole oder Figur. Ganesha Figur kaufen wir, Ganesha Idole kaufen wir vielleicht. Figur ist besser. Für die Fest kaufen wir Ganesha Figur und dann wir machen एक customs पूजा को क्या था सब के Gebete, wir führen Gebete. Oder wir beten. Gebete. Ja. Wir führen Gebete für die Ganesha Figur. Wir also Dekoration und machen viele, kochen viele Süßigkeiten und besonderes Essen für die Fest. Und wir laden viele Freunde einladen. No, wir ein viele Das ist Freunde laden. trennbar für werden. die Fest. Wir laden viele Freunde ein. Wir laden viele Freunde Ein. für die Fest. Zum Fest. Zum Fest. Ja. Und was ist Reshma für dich? Das Lieblingsfest? Mein Lieblingsfest ist
Mhm. Okay. Meine Idee, ein Monat in Ramzan. Mhm. Dann 18, 29 oder 13 ist Ramzan und last Tag ist Eid. Okay, ja. Und wann feiert man das? Wann? In welchem Monat? Nein, it's not fixed. Das ist unterschiedlich. Not fixed. Also das ist nicht fest. Nicht fest. Juni oder Mai. Juni oder Mai. Ja. Okay, gut. Ja, das ist ja auch bei uns. Diwali ist auch manchmal im Oktober, manchmal im November. Das ist dann unterschiedlich. Okay? Und wie feierst du das? Wie? Was macht ihr? Ich mag viele Kochen und viele Kochsüßigkeiten und Sevai, Schirmal. Okay, auch in Deutschland? Ja. Ja, natürlich. Viele Friends, Ja, mit vielen Freunden. Conference. Wunderbar. Okay, und dann ist vielleicht Sanjay dran. Sanjay. Okay. Mein Lieblingsfest ist Navratri. Das ist wichtige Fest für uns. Wichtiges Fest für uns, okay? Und wir feiern zweimal in ein Jahr, in Chaitra-Monat und Ashwin-Monat, also März, April oder Oktober. Okay. Und wir gehen zu Temple Zum von Temple. Mata in Navratri. Okay. Zum Tempel oder zu Jin-Mata. Jin-Mata Tempel, okay. Ja. Ja. Und mein Vater organisiert Bhajan Sandhya कार्यक्रम in noch einmal in einem Jahr. Ah, wunderbar. Und meine Mutter kocht Essen für 11 Menschen. Und Das ist, wir feiern mit ganzen Familie. Und wir feiern zu Hause und bei Jin-Mata Temple. das ist wunderbar. Das ist schon zu hören. Also, 11 Menschen kochen, ja, sie werden als Devi angesehen. Okay? Und dann, wer sagt noch? Vielleicht Schipper sagt auch noch dazu. Lieblingsfest. Ja, ich feiere gern Diwali. Für mich ist, so what will be there in the, telling the brand? In the dash? Also für mich ist Diwali das wichtigste Festname. Ah, okay. Für mich ist Diwali das wichtige Fest. Wir feiern Diwali manchmal im Oktober und manchmal im November. Dieses Jahr Ja. Jahren, Dieses Jahr. dieses Jahr ist im November. Und wir kochen Titan und
Firecrackers? Feuerwerke. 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 Und wir führen Goddess or Lakshmi Gebete und wir laden viele Freunde ein zu Hause und wir essen zusammen. Okay. Ja. Gotin Lakshmi. Feuerwerke. So what is goating? Gott. Goddess. God und Gottin. Goddess. Goating. Gotin. Lakshmi ist mein Lieblingsgott. Gotin. Feuerwerke. Feuerwerke. Gotin And Flash. Feiern, I mean, I am not able to pronounce it properly. We are feiern. Ja, wir zünden, anzünden, also We are feiern with when feiern, ja, feiern, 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 Okay, feiern. Yeah. ja. Anzünden. Wir zünden an. Anzünden. And it's Feuerwerke. Anzünden. मतलब जलाना. Anzünden. Anzünden Kerze. Anzünden. Ja, wir zünden die Kerze an. Oder Deepak. Ja. Die, also Adiol. okay. So if I say that we burn the crackers, we are similar. Feuerwerke. Feuerwerke an. Ja, kann man sagen, richtig. Dann gibt es hier auch dann einige kleine große Feste in Deutschland. Zum Beispiel, also hier die Menschen verkleiden sich, also vielleicht, dann wird das ein bisschen gefährlich. So, der Karneval hat eine große Tradition. Am Rosenmontag im Februar verkleiden sich Leute, sie tragen bunte Kostüme und feiern auf der Straße, means on the road. Zum Karneval in Köln gibt es Kamelle, Bonbons und Blitzen, Küsschen, so kind of chocolates. Ja? So am Bodensee feiert man die alemannische Fastnacht. Again, this is also Karneval mit traditionellen Masken. Sie vertreiben then winter. So winter is then vorbei. फरवरी में फिर winter खत्म हो जाती है. And it is the symbol of that. So ist es Oster und einige Sommerfeste. Hier in Oster, was macht man? Also Osterhase und Ostereier. They celebrate Easter with Easter. Also Ostern ist im Frühling. Der Osterhase versteckt für die Kinder Ostereier und aus Schokoladen. So ऐसा माना जाता है कि जो ईस्टर हाथ खरगोश जो है ना, ये बच्चों के लिए चॉकलेट छुपा देता है. बच्चों के लिए चॉकलेट्स और चॉकलेट के एग्स ये छुपा देता है. कौन? ये खरगोश. छुपाते मम्मी पापा ही हैं, लेकिन ऐसे माना जाता है ये छुपा गया है. So sie suchen dann ein anderer Brauch is also custom. Bräuche was plural and this is the singular. Brauch, der Brauch. Ein anderer Brauch ist das Eierklopfen oder das Eierwerfen. कई जगह पे अंडे फोड़ते हैं, कई जगह अंडे फेंकते हैं. क्लॉफन का मतलब आपस में बिढ़ाना उनको. जिसका नहीं फूटेगा वो जीतेगा, ऐसे करके. So, das sind dann auch Sommerfeste, feiert man überall unterschiedlich. Summer festivals are different at different places.
Es gibt Stadt- oder Straßenfeste, there are some street festivals, man isst Bratwurst oder Pommes oder hört Musik. In Rheingebiete feiert man Weinfeste. ऐसे अलग अलग जगह पे छोटे मोटे फेस्टिवल अलग अलग तरीके के भी खूब चलते हैं. Pommes, hört Musik, Bratwurst, मीट खाने का काम, कुछ कुछ फेस्टिवल्स पे कुछ कुछ स्पेशलिटीज हैं जो वहां भी आदमी करते हैं. Und dann im Herbst, das war im Frühling. Frühling ist dann Spring Season. March, February, March, das ist dann Frühling. Aber das ist dann Herbst. September के आसपास. Im Herbst feiert man auf dem Land Erntfeste. फसल पक जाती होगी उस टाइम पे उनकी. Das sind dann Dorffeste mit Musik, Tanz und einen Umzug durch das Dorf. तो म्यूजिक, डांस एंड उमसुक का मतलब है प्रोसेशन. मतलब जैसे सारे लोग लाइन लगा के निकलते हैं, जैसे जानवर निकल रहे हैं, गायों को निकाल रहे हैं एक साथ. तो अलग अलग जगह पे अलग अलग टाइप के फेस्टिवल. उमसुक का मतलब है रीलोकेशन. उमसुक का मतलब है जैसे प्रोसेशन. Man freut sich über die Ernte and farmers are very happy कि फसल हो गई, फ्री हो गए आप थोड़े दिन के लिए. ऐसे in den Alpen feiert man den Alma-Betrieb. Das heißt, die Kühe, ये नाम है particular Bräuche. So die Kühe kommen von den Bergwiesen zurück in den Stall im Dorf. गायों को वापस एक दूसरी जगह से अब वापस गांव में लाया जाता है. इस तरह से एक लाइन बना के ऐसे अलग अलग टाइप के फेस्टिवल्स में क्या क्या करते हैं वो बता रहे हैं. इधर Weihnachten and Silvester Party. Weihnachten ist dann im Dezember, also das ist dann bestimmt am 24.12. in Deutschland. Das ist aber das wichtigste Familienfest. This is most important family fest in Germany. Am Heiligen Abend, on the day of Weihnachten, on the day of Christmas, am 24.12. bringen der Weihnachtsmann oder das Christkind die Geschenke, ये गिफ्ट लेके आते हैं. ये शांता गिफ्ट लाता है भाई. जैसे वहां पे वो खरगोश लाता है, इधर ये शांता लेके आता है. Die dann unter dem Weihnachtsbaum liegen. जो भी गिफ्ट आते हैं वो उस ट्री के नीचे रख देते हैं उस दिन. फिर अगले दिन मिलता है जिसका भी वो गिफ्ट है. Und das Jahresende feiert man mit Silvester Partys and 31st की ईद. न्यू ईयर मनाने के लिए 31 दिसंबर की इवनिंग को जो सेलिब्रेशन होता है, that is Silvester Party. Und einem großen Feuerwerk you celebrate with Feuerwerk, पटाखे बजाते हैं. Man stößt mit Sekt an. स्टोशन का मतलब है बोतलें मिलती हैं. Prosit Neujahr ऐसे बोलते हैं वो लोग सेलिब्रेट करने के लिए. Cheers, Prosit Neujahr. Die Leute wünschen sich ein frohes neues Jahr. Frohes neues Jahr. Happy New Year. Frohes neues Jahr. So ist dann froh ist Adjective, Jahr ist das, so frohes neues Jahr. So wird das erst dann gefeiert. Wann feiert man Silvester? Wann? Jahresende. Am 31. December. Ja, am 31. Dezember. Okay. Und wann feiert man dann Weihnachten? Weihnachten am 24. Dezember. 24. Dezember. Und wann feiert man dann also Ostern? Oder Frühling. So ist es. Haben Sie irgendwann ein sehr schönes Geschenk bekommen
also daran erinnern Sie vielleicht immer noch, haben Sie irgendwann ein wunderschönes Geschenk bekommen? Würden Sie also etwas davon erzählen? आपको कभी कोई प्यारा सा गिफ्ट मिला है? मिलते रहते हैं लेकिन कुछ खास जो आपको याद रहता है कि das war wirklich toll, ausgezeichnet, also etwas vielleicht. Nein? Ich hatte eine schönes Uhr, Armbanduhr, Armbanduhr. Armbanduhr von meinem Vater, von meinem Vater. Aha. Wann denn? Das war when das war nach meiner Schule. Okay, nach der Schulzeit. Als Nach der Schulzeit. Als After ich. the report, the result of the time. Oh, wunderbar. Also, als ich meine 10. Klasse bestand, bekam ich eine Armbanduhr von dem Vater als Geschenk. Und das ist immer noch im Kopf. Na? Ja. Sehr schön. Wunderbar. Okay, was sagen die anderen? Reshma, bitte schon. Oder Shilpa vielleicht? Sanjay? Vor 5 Jahren. Vor 5 Jahren? Vor 5 Jahren geschenkt mein Vater einen Fahrrad. Aha. Diwali. Vor 5 Jahren schenkte mein Vater mir ein Fahrrad, NVDA. Noch einmal. Vor 5 Jahren schenkte mein Vater mir ein Fahrrad. Ja. Okay. Und Diwali? Also am Diwali kann man auch sagen. Ja, zum Diwali-Fest ist auch okay. Oder am Diwali-Fest. Klar, richtig. Okay. Shilpa, erinnerst du dich auch, Reshma, vielleicht was Besonderes? Ich erinnere mich auch daran eigentlich. In der Schulzeit also bekam ich Fahrrad als Geschenk und ich war sehr stolz darauf. Ja, ich bin jetzt also auch, ich habe auch was Besonderes. Also das war das Gefühl dann. Klar, diese Geschenke spielen eigentlich eine große Rolle in unserem Leben und sie machen uns dann glücklich. Ja, manchmal auch traurig, wenn man vielleicht viel erwartet. Ella bekam hier einige Geschenke. Also, welche Geschenke sind gute Geschenke nach Ihnen oder alle? Was denken Sie? Oder Sie können auch sagen, wer bekommt was? Sie vielleicht, Sie können einfach also ahnen. Von wem bekommt sie was? Ha? Brahma ein wichtiger Geschenke, aber das Tafel ist ein Benutzen Geschenke. Also Topf, meinen Sie Kochtopf? Kochtopf. Okay. Also Kochtopf ist kein gutes Geschenk, meinen Sie? Oder das ist auch ein gutes Geschenk? Es ist mehr Benutzen für den Jahrentag. Aha, genau. Also manchmal habe ich gesehen, dass zur Hochzeit schenken Menschen auch alles, sowas. Richtig. Aber nicht zum Geburtstag. Nein. Da passt das nicht. Nein. Zum Geburtstag braucht man ein bisschen also Lockeres, dass man auch dann vielleicht essen könnte, tragen könnte oder irgendwie Gebrauch machen könnte. So, die Jacke ist hier, Tasche, das T-Shirt, Uhr und Luftmatratze. Was ist Luftmatratze?
Air Freshener oder so? Das ist dann Luftmatratze. Oh. Ja, also man kann dann auch schwingen, so. Das ist dann Luftmatratze. Genau. Ich denke, die Jacke und das T-Shirt, das ist ein persönliches Persönliches Geschenk. Geschenk. Ja, vor 2 Jahren hat mein Sohn mir eine Geburtstagskarte geschenkt. Das war auch wunderbar. Er hat selbst gemalt und dann etwas geschrieben. Und er hat eigentlich neu gelernt. Er ist nur 6 Jahre alt und damals war er vielleicht 4 oder ja, 5, vielleicht vor einem Jahr oder vor 2 Jahren. Und dann, er hat was geschrieben und dann war das mir lieb. Oh, mein Sohn hat das geschrieben, für mich extra Mühe gegeben. Das war auch lieb, wirklich toll. Und war es in Deutsch oder es war in die lokale Language? Nein, er hat das auch, natürlich nicht. Also er hat auf Hindi geschrieben. Aber, Okay. aber wenn ein kleines Baby was schreibt, dann finden wir das interessant. Ja. Na? Egal was er schreibt. Also, aber dann diese Blumen und ja, sowas. Aber meine Tochter und mein Sohn, sie beide malen eigentlich. Also zum Beispiel, hier haben die auch was gemalt. Ich habe hier was, Moment. Das ist ein Lifetime-Geschenk. So Lifetime, how do you say Lifetime? Also Leben lang, ne? Also sie malen manchmal sowas, also meine Kinder. Und dann, das wird dann manchmal, also cool, ein bisschen. Also das ist eigentlich, mein Sohn hat das gemalt, so hier, das ist, also Indien und hier ist dann China und dann vielleicht, ich weiß nicht, was er malen Indian wollte. Soldat. Das ist dann komisch, aber ja, cool. Also solche Geschenke, sie dann sind dann, also privat und persönlich, ja vielleicht, sowas. Yes, Das wird dann auch interessant manchmal. Unmalt. Ja. Nicht Maler, Picasso will. Nein. Gut, aber schon, also wir sollten NVDA ein bisschen üben. Erinnern Sie sich, NVDA? Ja. Welches Geschenk ist kein gutes Geschenk? Nach Ihnen. Welches Geschenk ist kein gutes Geschenk? Der Mülleimer. Mülleimer, okay, das ist doch kein Geschenk. Und der Kuss vom Freund Das ist auch, zu Freund. also das ist auch kein gutes Geschenk, ne? Okay. Und welches Geschenk finden Sie hier am besten? Welches Geschenk finden Sie hier am besten? Was gefällt Ihnen? Der Gummibaum und der Aha, also Gummibaum, okay? Baum ist dann ein gutes Geschenk. Prima. Und Der Schein, was noch? der gute Schein. Ah, Gutschein, okay. Das ist auch gut. Gutschein ist gut. Also man kann dann nach Bedarf oder nach Interesse etwas kaufen. Ja, klar. बेदार्फ मतलब अपनी जरूरत के हिसाब से और इंटरेस्ट के हिसाब से ओके klar und Geschirr finden Sie Geschirr ein gutes Geschenk ja, Ja. okay und Schmuck Von die großes Mark. ah klar aber Schmuck darf man auch wenn man genug Geld hat
Das ist so teuer. Teuer. Also künstlich wäre dann schon okay, aber echte Silber oder Gold kostet viel, zu viel. Und ist Geld auch gutes Geschenk? Früher habe ich Geld als Geschenk bekommen. Als ich klein war, dann hat also Großmutter und Großvater mir manchmal Geld geschenkt. Das war auch cool. Dann konnte ich. Damals freute ich mich sehr. Aber jetzt, wenn mir jemand Geld gibt, dann fühle ich mich nur unwohl. Jetzt bekomme ich. Ausgebildetes Geben. Ja, auch. Und wenn ich bei Schwiegereltern bin, also wenn ich sie besuche, dann bekomme ich ja immer noch, jetzt auch. Das ist auch, also, mein Gott. Krawatte. Haben Sie irgendwann Krawatte als Geschenk gegeben oder bekommen? Ja. Ja? Für die Geschäftspartner. Geschäftspartner. Gegeben die. Das ist für Nutzen. Genau, richtig. Aber ich trage jetzt keine Krawatte. Zum Beispiel, als ich bei Amity-Universität da arbeitete, dann musste ich jeden Tag Krawatte tragen. Das war auch cool. Aber normalerweise, also finde ich das nicht so eigentlich. Wohl fühle ich nicht damit. Und es war auch Zeiten, als ich Krawatte ein nach dem anderen, also 3, 4 Krawatten und von einem also gleichen Mann bekommen, und das war also keine gute Idee, hatte ich gedacht damals. Badeschaum auch, mein Gott, das kann auch. Socken sollte man nicht schenken, das ist keine gute Idee. Socken oder Mülleimer, das kann vielleicht zum Streit führen. Streit führen? हो सकता झगड़े कराओगे किसी को इस तरह की चीजें गिफ्ट दोगे तो ja, das geht nicht. Okay, wir können vielleicht Hausaufgabe notieren. Was ist das? Was soll ich ihr schenken? Jeden Tag, jede Nacht muss ich daran denken. Jeden Tag, jede Nacht. Was soll ich ihr schenken? Was soll ich ihr schenken? Alles hat sie schon. Also jemand will jemandem was schenken, aber dann ist das Problem. Alles hat sie schon. Alles und noch mehr. Alles hat sie schon. Was soll ich da schenken, ohne sie zu kränken? kränken का मतलब है किसी को नाराज किए बिना कुछ गिफ्ट देना चाहता हूं, लेकिन उसको खुशी होनी चाहिए गिफ्ट में. alles hat sie schon. गिफ्ट खरीदना अपने आप में भी एक स्ट्रेस है कि वो एकदम परफेक्ट सा गिफ्ट होना चाहिए, बहुत महंगा भी नहीं होना चाहिए और बढ़िया भी होना चाहिए. Also dann Gummibaum hat sie schon. दूं तो क्या दूं, उसके पास पहले से Gummibaum भी है. Badeschaum hat sie schon. Rattestuch hat sie schon. Sparbuch hat sie schon. Und Knutzfleck will sie nicht. Und Boomerang, da hat sie mich. Sogar eine Matratze hat sie schon. Was soll ich da schenken, ohne sie zu kränken? Also, das ist auch dann, das ist ein Lied eigentlich. Was soll ich? Also Lied von Prinzen. Es gibt ein Band. कोई बैंड है जर्मनी का, बैंड का नाम है दी प्रिंसन. उन्होंने गाया उसको कि क्या गिफ्ट करूं, खुश भी करना है और नाराज नहीं हो जाए और खुश होना जरूरी है. यहाँ भी एक वर्ड आया होगा नया, क्नोच फ्लैक. क्नोच फ्लैक का मतलब है किसी को फ्लाइंग किस देगा. विल जी निश्ट, वो उसको चाहिए नहीं. और बूमेरंग का मतलब है जो भाग के वापस वहीं जाता है, भाग के. बोले बूमेरंग तो क्या दूं, ये तो मैं खुद ही हूं उसके लिए कि मैं खुद घूम के वहीं पहुंच जाता हूं.
Da hat sie mich. Sparbuch? Sparbuch का तो मतलब होता है जिसमें पैसे इकट्ठे करते हैं ना, जैसे पिगी बैंक, श्वाइन आता है ना, गल्ला, Right. ये सो Sparbuch hat sie schon, उसके पास तो वो भी है, वो भी नहीं दे सकता। अब किसी के पास ऑलरेडी हो और आप दो तो उसको अच्छा नहीं लगेगा, मतलब कुछ खुशी नहीं होगी, ठीक है पढ़ा है, सो वो कह रहा है कि समझ ही नहीं आ रहा क्या दूं उसको, खुश भी करना है और बड़ी मुसीबत है। Ja. So die Hausaufgabe sollten Sie notieren, also einmal das vielleicht. Worum geht es hier? Alle Jahre wieder. Alle Jahre wieder. Sie können den Text lesen und dann hier vielleicht checken wir dann. Zuerst lesen und dann kreuzen. Das ist Seite 188. 88. Ja. Hier gibt es einen Text. Das können Sie machen. Und vielleicht noch eins und das. Das ist alles. Und nächste Seite auch 189. Hier sollten Sie das lesen und dann richtig, also zuordnen. You have to just match कि ये वाला पर्टिकुलर ब्रॉइश है कौन से कंट्री में होता है। इट इज जो अबाउट ऑस्टर ब्रॉइश है, ये सारे ईस्टर के हैं, तो ये ईस्टर के कस्टम कौन से कंट्री में है, यू हैव टू जस्ट रीड एंड फाइंड आउट।